Ja, hallo Freunde, herzlich willkommen. Heute geht es um einen kleinen Tipp, und zwar, der eine oder andere wird sicherlich wissen, dass diese Stech- bzw. Bohrale ein super Striker ist für einen Feierstil, ne, wenn man das so sieht. Mir ist aber was aufgefallen, und zwar letztens beim Gebrauchen des Victorinox Swiss Tools. Da ist, Moment, schauen wir mal nach, da ist nämlich auch so ein fast baugleiches Werkzeug dran. Lass mal gucken, hier raus. Moment. So, da haben wir es. So, und hier ist er ja im Endeffekt nur für Linkshänder brauchbar, weil es nur so, oder man würde zum Körper hinstriken, was aber keinen Sinn macht. So, das Tool beim, also diese Stechale beim Victorinox Swiss Tool kann man auch so gesehen für rechts benutzen, also für Rechtshänder. So, wenn man das so macht, Moment, so. Vorführeffekt. Geht. Also, es funktioniert. Okay, dann bedanke ich mich ganz herzlich fürs Zusehen und bis zum nächsten Mal. Und tschüss.